Okay, mal wieder Zeit für Derby. Und zwar gegen Werder Bremen. Ja gut, wir spielen in Weiß und die in Grün. Passt soweit. Was sagt die Aufstellung? Scheiße, unser bester Stürmer nicht fit. Campbell. Das können wir, glaub ich, verkraften gegen Bremen. Es kommt Anderson. Halt, Moment. Ich bin noch nicht fertig. Adler, scheiße. Es kommt Raphael. Weg das. Draußen verschwindet Campbell. Es kommt Garcia eina. Und es kommt noch, pass auf. Wen brauch ich denn? Nimm ich vielleicht? Ja, mit. Okay, passt. Jawohl, der Hamburger Sportverein gegen SV Werder Bremen. Und zwar im bekannten Nordderby. Und in der Tabelle alles unverändert, gell? Bayern weiterhin mit 2 Punkten hinter uns. Das heißt, wir müssen gewinnen. Denn sollten wir verlieren, könnten die vorbeiziehen. Silva. Chamberlain. Selassie. Di Santo. Ich mag die Bremer nicht unterschätzen, gell? Elia. Bargfrede. Der Fritzl. Ekici. Und Prekschar. Mascherano. Elia. Selassie. Und weiter Ball nach Bargfrede. Scheiße, schön. Scheiße, was treibt denn der? Gottes Willen. Er ist der Aufreger. Jetzt der Konter. Wer startet? Wer startet? Wo kann er, ha? Und das war ein Abseits von Bremen. Und ich glaub, nach dem Spiel haben wir wieder Champions League Zeit, gell? Wir müssen im Rückspiel lande. Gegen Manchester City. Anderson, schön. Anderson. Der macht's. Anderson, der Brasilianer. Und es ist die Führung für Hamburg. Was für ein geiles Tor. Da kriegt er ihn. Und dann sein linker Hammer. Jawohl, schaut schon besser aus, gell? 1:0 für Hamburg. Und solang wir gewinnen, kann uns keiner vom ersten Platz runterschießen. Und geklärt. Schär. Sissoko. Und im Moment ruckelt's. Warum ruckelt's? Die Framerate. Im Moment auf 30. Warum? Okay, wieder besser. Prödl. Fritzl. Bargfrede. Selassie. Hammer da kooner, oder was? Icardi. Unten lauft Motta. Fritzl. Prödl. Und Garcia. Ekici. Und es gibt Einwurf für Werder. Was war das? Abseits, ha? Jawohl. Es kimmt kooner von uns anni. Und Selassie. Elia. Immer noch der Holländer. Was treibt er? Er spielt einen Pass, gell? Aber zum falschen Mann. Mehmet Ekici. Auf Garcia. Und den erwischt keiner von uns. Chamberlain. Und vorn startet Icardi, jawohl. Der Argentinier. Icardi, zur Chance. Er macht's. Icardi macht's. Der hat in den letzten Spielen immer getroffen, gell? Der Argentinier. Super Leistung. Und das heißt jetzt 2:0 für Hamburg. Ekici. Und wieder mal abseits. Ekici. Vorn lauft Di Santo. Sissoko. Da startet Andersson. Mascherano. Unser Kapitän, gell? Ekici, es gibt eine Minute drauf. War aber schon vorbei. Pfeif an. Okay, es steht zur Halbzeit 2:0 für Hamburg. Die Bremer hatten keine Torchancen. Wir haben zweimal geschossen und zweimal getroffen. Super Leistung. Und Aufstellung passt auch noch. Machen wir weiter. Ja, Bremen muss vors Tor, wenn sie nicht verlieren wollen. Und wir sind zufrieden. Denn wir daten mit dem Ergebnis Tabellenerster bleiben. Da können die Bayern machen, was sie wollen. Und Garcia. Fritzl. Selassie. Di Santo. Der ist nicht ungefährlich. Wissen wir ja. Oh Gott, du Depp. Den verkehrten Mann. Und das war ein Lattenschuss. Geschenk des Hauses von uns. Prödl. Garcia. Und Chamberlain. Koaner vorn, ha? Mag koaner mehr. Elia auf Selassie. Und des, moin ich, gibt kei Ecke. Scheiße, ich moin Ecke. Icardi. Dort en Chamberlain. Einwurf. Ja gut. Hat nix so funktioniert, wie ich gemoant hab. War anders geplant. Geh her da. Da is er. Icardi. Icardi. Er macht's schon wieder. Dieser Argentinier. 3:0. Und ich glaub, des is glaafe, des Ding. Des Spiel hammer gewunne. Auf jeden Fall. Und der kann da ziemlich frei durch den Strafraum marschieren, gell? Kann er stoppen. Das heißt jetzt 3:0 für die Hamburger. Und ich glaub, die Bremer hammer schon im Hinspiel deklassiert. Jetzt schon wieder. Bargfrede. Ekici. Elia mit einem Doppelpack, schön. Zur ersten Torchance für die Bremer. Sissoko. Silva. Ekici. Was macht er? Keine Ideen. Hammer hinten rum. Wir haben Zeit. Marco Motta. Sissoko. Und, oh, schön, Di Santo. Di Santo. Ja, ja, muss er schneller sein. Hätt abziehen müssen. So wird es nix. Und koaner erwischt en. Oben wieder. Sissoko. Und dafür, dass die Bremer 3:0 hinten liegen, spielen die ziemlich zurückhaltend, gell? Muss ich zugeben. Etwas mehr Gegenwehr hätten die schon zeigen können. Vielleicht is es ihnen wurscht, kann auch sein. Icardi. Kein Hattrick. Wo is er? Wer jetzt? Icardi nochmal. Drüber. Ein Durcheinander im Strafraum. Foul, ha? Kein Foul. Ekici. Und Brekschir. Und Ekici, schön. Aber zu langsam. Ja, pass mal auf. Muss ich wechseln. Bei 3:0 kann immer viel schief gehen. Es geht jetzt runner. Wer geht runner? Vielleicht Andersson, ha? Bissel schonen. Der kann noch wichtig sein im Rückspiel von der Champions League. Moment. Wir setzen noch drauf. Doppelspitze. Und zwar mit Lasogga. Und dann darf noch, ja, ne, Garcia. Der wird Kapitän, oder? Na ja. Okay. Anderson. Chamberlain. Scheiße. Okay, meine zwei frischen Spieler sind da. Was is, kein Ecke, schön. Scheiße. Lasogga. War abseits. Ja, den hab ich e bissel zu spät gesehen, den Chamberlain. Elia. War nix. War ebenfalls nix. Zudem abseits. Wieder Elia. Und 3 Minuten gibt's drauf. Zudem ruckelt's. Diese Sau ruckelt. Und was macht er jetzt? Weg damit. Okay, hat en. Und das dürft jetzt gewesen sein. Nochmal. Jawohl, ein lockerer Sieg von Hamburg. Die Bremer sind geschlagen.